Claro. Du könntest ihn jetzt nicht einfach mitnehmen, wie wenn du ihn eigentlich rausschneidest, dann tötest du eigentlich, weil der ernährt sich halt vom Baum selber, vom toten Holz. Die Leute haben sie angefangen zu denken, ich nehme den Hai mit, dass es leuchtet. Du musst den ganzen Baum mitnehmen. Ja, ganz genau. Der hat ja nicht mehr Aber kann man nicht jetzt ein Tüchlein drüber tun und schauen, wie er leuchtet? Ja, ja. Jetzt gerade nein. Como Ich denke es nicht. un Si uno se tapa con una de día se ve igual cuando no, es solamente de noche. Yo creo que es el movimiento metamorfótico que tiene, ¿no? so wie bei deinem Ohrenringli. Ja. Da ist einfach